Hallo Herr Kaiser! Ich hoffe, ihr hattet einen besseren Start ins 2022 als ich. Deswegen auch erst jetzt nach über einem Monat ein neues Video von mir. Heute auf dem Seziertisch ein mechanisches Keyboard von Jerry. Die Cherry G80 3000 MX Blue. Die genaue Bezeichnung hier lautet MX 3000 USB On oder G80 3000 LS CDE-0. Die Tastatur kommt in einem Vintage-Look daher, jedenfalls in der weißen Version. Das Ganze gibt es auch noch in einer schwarzen Variante. Erhältlich ist die Tastatur mit linearen MX Black oder wie ich sie hier habe mit MX Blue Clicky Switches. Gemäß Datenblatt gibt es auch noch eine MX Braun Variante, welche aber nur bei der US-Version verfügbar ist. Ursprünglich kam diese Tastatur komplett weiß daher. Also weißer Rahmen und weiße Tasten. Weshalb hat mein Keyboard weiße, graue und orange Tasten? Nun, die Tastatur gibt es leider nicht mit einem Schweizer Layout. Es handelt sich hier um die deutsche Version. Und obwohl sich der Großteil der Tasten bei beiden Varianten an derselben Stelle befinden, gibt es doch hier und da Unterschiede. Aus diesem Grund habe ich die Keycaps einer nutzlosen Cherry G81 mit CH-Layout hier verbaut. Man möge mir diesen Frevel verzeihen. Leider hatten die Tasten der untersten Reihe ein anderes Design und passten nicht auf die G80. Deshalb habe ich hier auf orange Pudding Keycaps zurückgegriffen. Mir wäre es auch lieber gewesen, wenn ich den kompletten Nostalgie-Look hingekriegt hätte, aber so schlecht sieht der momentane Mix gar nicht aus. Nochmals kurz zur Cherry G81. Diese ist im Grunde genommen nicht nutzlos. Sie würde einwandfrei funktionieren, hat aber leider Cherry MY Switches verbaut. Und diese sind einfach nur furchtbar. Da hat man das Gefühl, als würde man auf Kartoffelbrei rumtippen. Grauenhaft. Ich werde die Tastatur vielleicht noch in einem separaten Video vorstellen, aber meine Empfehlung bleibt, Hände weg von der G81 und vor allem von Cherry MY Switches. So, schauen wir aber endlich die Cherry G80 genauer an. Die Maße betragen 47 auf 19,5 auf 4,4 cm. Das Gewicht beträgt 913 Gramm. In diesem Fall etwas zu leicht geraten. Der Grund dafür ist Plastik. Die ganze Tastatur außer der Elektronik natürlich besteht aus Kunststoff. Dadurch ist sie auch absolut nicht verwindungssteif. Da ächzt und kracht's im Gebälk. Hier fehlt ganz klar eine Metallplatte. Öffnen wir kurz das Keyboard, um zu schauen, wie es innen aussieht. Da hier alles nur zusammengeklippt ist, wird nicht mal ein Schraubenzieher benötigt. Und so sieht es innen aus. Anstelle einer Metallplatte ist hier alles auf einem Plastikboard aufgebaut. Unter der Kunststoffplatte sind die Leiterbahnen und die Befestigungen für die Switches. Wie ihr sehen könnt, ist das Ganze ziemlich wabbelig. Oben rechts haben wir noch das Controllerboard und das Kabel zum Computer. Ein Kabelkanal steht nicht zur Verfügung. Das Kabel kommt oben rechts raus. Am anderen Ende des Kabels haben wir einen USB-Anschluss. Was bei der Tastatur jedoch noch besonders ist, dass sie mit einem entsprechenden Adapter, welcher beim Lieferumfang dabei ist, auch an einem PS2-Anschluss betrieben werden kann. Getestet habe ich es zwar nicht, aber gemäß Datenblatt sollte es funktionieren. Ach ja, die Tastatur hat natürlich noch zwei Klappfüße, um die Tastatur abzuwinkeln. Das Keyboard verfügt nur über die Basisfunktionen. Will heißen, es gibt keine Medientasten, keine Zweitfunktionen auf den F-Tasten und dergleichen. Vorhanden sind jedoch die üblichen drei Indikatoren für Caps, Scroll und Numlock. Die Tastenbeschriftungen der Original-Keycaps sind laserbedruckt. Unter den Tasten befinden sich in diesem Fall blaue Cherry MX Switches. Das sind, wie bereits erwähnt, Clicky Switches mit einem hör- und spürbaren Feedback. Der Tastenhub beträgt 4 mm. Nach 2,2 mm wird der Tastenimpuls ausgelöst. Die Tasten müssen mit 60 Gramm belastet werden, damit sie sich nach unten bewegen. Ich habe das absolut wissenschaftlich getestet. Und hier noch eine kleine Kostprobe, wie sich das Gehämmere auf dem Keyboard anhört.
Und hier noch der akustische Unterschied zwischen den Originaltasten und den Pudding Keycaps. Da kann man mal hören, was für einen Unterschied die Beschaffenheit der Keycaps ausmacht. Als ich die Tastatur zum ersten Mal in Betrieb nahm, dachte ich, nee, das Ganze klingt zu sehr nach Plastik und fühlt sich billig an. Im ersten Moment war ich enttäuscht. Und das Ganze lässt sich auch nicht wegleugnen. Verglichen mit einer Tastatur mit hochwertigen Materialien kackt die Cherry G80 hier im Grunde voll ab. Sie klingt hohler und schriller als Keyboards, welche zum Beispiel einen Metallrahmen oder besseren Kunststoff verbaut haben. Als ich die Tastatur dann aber ein wenig in Betrieb hatte und nicht mehr ständig an der Beschaffenheit des Keyboards rumstudiert habe, sondern sie einfach zum Schreiben genutzt habe, ist sie mir nach und nach sympathischer geworden. Das Tippen und der Klang sind eigentlich gar nicht mal so schlecht. Inzwischen würde ich sogar behaupten, dass ich von allen meinen Tastaturen auf dieser hier am schnellsten und am fehlerfreisten unterwegs bin. Auch die Akustik habe ich inzwischen lieben gelernt. Eine rationale Erklärung für den Gesinnungswandel kann ich nicht geben. Für mich passt es inzwischen einfach. Würde ich also eine Kaufempfehlung aussprechen? Nun, im Handel beginnen die Neupreise bei ca. 95 € oder 95 Schweizer Franken. In Anbetracht, dass die Tastatur nicht wirklich hochwertig produziert ist und man somit quasi den Preis nur für die Cherry MX Switches bezahlt, ich weiß nicht. Beinahe 100 €, das ist ein bisschen viel verlangt. Sorry. Gute erhalten, Secondhand für unter 50 €, absolut zugreifen. So, das war's wieder mal von mir. Ich danke fürs Zuschauen, bleibt gesund und bis demnächst.